Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Thermomix TM31 komische Geräusche macht, kann das an abgenutzten Messern oder defekten Dichtungen liegen. Diese Probleme können sich verschlimmern und zu weiteren Schäden führen, wenn du sie nicht rechtzeitig behebst. Es ist wichtig, die Ursache zu identifizieren und schnell zu handeln, um die Lebensdauer deines Geräts zu verlängern. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine neue Klinge, neue Dichtungen und eventuell eine Zange. Achte darauf, dass du alles in der Nähe hast, bevor du mit der Reparatur beginnst. Beginne damit, den Thermomix vorsichtig vom Stromnetz zu trennen. Drehe ihn um und entferne die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit sie nicht verloren gehen. Nachdem du die Schrauben entfernt hast, kannst du das Gehäuse vorsichtig abnehmen. Überprüfe die Klingen und Dichtungen. Wenn du abgenutzte Teile siehst, ist es Zeit, sie auszutauschen. Um die Klinge zu entfernen, schau nach, ob es eine Sicherung gibt, die du lösen musst. Wenn du die Klinge entfernt hast, setze die neue Klinge ein und achte darauf, dass sie sicher sitzt. Achte darauf, die Dichtungen an den richtigen Stellen zu platzieren. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Wenn alles ersetzt und wieder zusammengebaut ist, setze das Gehäuse wieder auf und schraube es fest. Überprüfe, ob alle Teile an ihrem Platz sind und ob die Schrauben festgezogen sind. Schließe den Thermomix wieder an und teste ihn, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind und alles einwandfrei funktioniert. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, achte darauf, die Messer und Dichtungen regelmäßig zu überprüfen und bei Bedarf auszutauschen. Es ist auch ratsam, die Nutzung des Thermomix entsprechend den Anweisungen des Herstellers zu gestalten, um übermäßigen Verschleiß zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.